Halt die Sau fest! Ja, ja! Das schießt doch! Scheiß Schussapparat! Blind! Null auf! Wurde Werber! Sauerei! So! Du Saukrüppel! Jetzt haben wir dich da, wo wir dich haben wollen! Ich hab' geglaubt, der Elendskrieg ist endlich vorbei! Stoß doch mal an! Das ist doch Freitag! Freitag! Da war doch was! Was ich mir um jeden Preis merken wollt! Auch Pfeif wird mir schon wieder einfallen! Halt höch rein! Der Kreuz an den Spiritus! Und der Elf-Prozent-Marke-Todensöpfe! Gelobt sei! Du was abmacht! Aber irgendwas war doch heute! Irgendwas war doch am Freitag! Ach Scheiß! Wird mir schon wieder einfallen! Was für ein saublödes Sendezeichen! ist das nur ein Kuckuck oder was? Was für ein saublödes Sendezeichen! Was für ein saublödes Sendezeichen! Was für ein saublödes Sendezeichen! Und bei Ihnen, meiner Herzens-Helena, landen mit den Flügeln der Poesie! Ach! Wie romantisch Sie das gesagt haben! Allein durch den Klang Ihres Namens! Helena! Werde ich weiche, werde ich sinnlich! Hertha! Ach, das sind doch nur zwei Silben! Tja, mein Gottfried ist immer so einsilbig zu mir! Sie aber bringen die längst versiegte, glaubte Künstlernatur in mir zum Sprudeln! Ich fühle mich in ihrer Gegenwart wie von Champagner überperlt! Wenn Ihre lieblichen Lippen dieses sagen, der wird mir selbst der stinknormalste Wiesauer Champagner zum köstlichsten Genuss! Oh, Herr Baron, hören Sie auf, ich kann das nicht hören! Sonst vergesse ich mich am Ende noch und meine zusammen mit der Frau Doktor gefassten Vorsätze und gehe sofort mit ihm hinter die Milchglas-Scheibe! In mir erwachen die Farben eines zweiten Frühlings! Die Malerin in mir steht endlich wieder auf, aus der Gruft des Schlachtrots und des Gedärmegraus! In meinen Händen pulsiert der Wunsch, den Pinsel zu führen und sie zu porträtieren! Male mich! Male mich! Mit allen Farben deiner Lippen! Und ich bin jetzt kurz davor, aus den Latschen zu kippen! Du bist die eine, du bist die meine, du bist die... Und ich bin jetzt im Himmel, weil die Englein so wundervoll lachen, dass das so schnell geht, hätte ich gar nicht gedacht! Und du bist auch gleich da, mein Freund, das ist aber eine Freude! Hertha? Das ist der Hebel für mich! Hertha! Ihr Mann ist aus dem Rausch erwacht! Oh! Gehnte sich hin, ach der ist für uns aufgebracht! Oh Gott! Das ist ein Unglück! Ein großes Unglück! Verstecken Sie sich! Ja wohin, wohin, wohin! Leg mir die Fahrzeuge mit! Da hoch! Ich war hingeworfen! So wie gesagt... Schnell, schnell! Hinein, schnell! Ich komme! Gehne! Ich komme! Ich komme! Ich komme! Gehne! Ich komme! Wo ist die Sau? Im Waschtrog! Im Waschtrog? Wo sonst? Stimmt! Wo an mir ist beim Schlachten stehen geblieb! Die Sau braucht doch ne Abreibung! Ja genau! Jetzt hab ich's wieder schafft! Mir ist natürlich in meinem Rausch die tote Sau sogar Au-Sang! Ja! Oh Mann! Ah! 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 Hört ihr das auf? Wie bitte? Was ist? Ah! Und wenn sie total unterstrumpen! Der Kreuzer, dann schnapp's! Ist der Wahnsinn! Ah! Ist der Wahnsinn die Person! Na Gottfried! Das ist der Wahnsinn! Ah! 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 Das ist der Wahnsinn! Das ist der Wahnsinn! Das ist der Wahnsinn! Nichts als der Wahnsinn! Ich halte das nicht mehr aus! Und ich drehe durch! Die Sau! Die Sau! Seht ihr das nicht? Das ist der Wahnsinn! Nur! Das ist der Wahnsinn in Reinkultur! Seht ihr das nicht? Die Sau! Die Sau haut ab! Das ist der Wahnsinn in Reinkultur! Das ist der Wahnsinn in Ruhr! Die Sau haut ab! Die haut ist nicht ab, nur die Posten! Das gibt es doch nicht! Sau? Ich seh' ich doch das stillen Sau, sag's selbst! Nein, ich bin keine Sau. Schwein muss der Mensch haben und wenn es durch Zufall ausschaut, wieder Baron von Falken. Oder hat die Hertha bereits mit von Falken? Gute Nacht!